Hallo und willkommen auf der Epic Jump Map Version 1.1. Das haben, glaube ich, noch nie gesagt, dass 1.1 ist. Mit dem könnte per se vielleicht nicht gehen. Aber oh, wieso gibt es immer einen riesen Leck am Anfang? Ja, heute habe ich wieder so angefangen, weil ich keine Ahnung habe. Und machen wir weiter. Ich denke immer, wieso haben wir so Rüstungen? Aber das haben wir noch nicht gecheatet, sondern fair entschieden. Nein, fair gefunden. Why, ein riesen Leck wieder. Und ja, sind wir immer noch dem dummen Ding da unten dran. Und ja, er kann immer noch keine Musik. Es tut mir sehr leid, aber eben, es geht gleich nicht. Ich hätte jetzt gedacht, es geht. Ich weiß auch nicht, was das Problem ist. Das kapiere ich jetzt nicht unbedingt, nein. Ja, schön. Freue mich doch gerade. Bitte wait. Okay, weiß nicht, was das heißt. Did you find the secret chest in the water? Hä? Ja, ure cool. Wenn wir jetzt etwas im Wasser suchen, oder was? Muss ich jetzt echt da drüber? Nein, muss ich nicht. Aha, ich muss, glaube, über. Da runter, glaub. Ah ja, es kann gut sein. Wolle dürfen kaputt machen. Ah, das ist auch noch mehr Wolle. Ja, eben Wolle, weisse Wolle dürfen wir kaputt machen. Und, oh, Gastrainer, wer hätte das gedacht? Ja, müssen wir jetzt wieder runter, Mann. Ist das Verarschung? Hey, Mann! Hä? Das kapiere ich jetzt nicht. Ach, ich Depp, Mann. There is no secret in here. Oh ja, komm! Du Verarscher. Nein, zum Sagen, die Map gefällt mir auch gut, ja, bis jetzt. Bis jetzt. Und ich hoffe, es bleibt auch so. Aber wenn es in Englisch ist, besser wäre natürlich in Deutsch. Aber ja, es ist halt schwerer, auf Deutsch eine Map machen. Es gibt halt wenig, ja, wenig Deutsche nicht, aber viel Englisch redende und Englisch ist halt auch eine wichtige Sprache. Oh Mann, wieso kommt ich immer drüber? Und ja, jetzt so nicht. Oh Mann. Hat er noch bald einmal Klotz her, Mann, dass ich nicht runterfliege. Ja, jetzt rede ich. Was auch nicht, ein bisschen leislicher. Es gefällt mir so. So ein bisschen entspannender reden. Nicht umschreien. Ohne Musik, ja, irgendwie ist schon ein bisschen schön, so ruhig ohne Musik. Aber irgendwie ist es ein bisschen schwul. Und ich weiß nicht, wohin. Komm ich da rauf? Frage mich immer noch. Da kommen wir noch nicht rauf, Mann. Aber irgendwie muss er da raufkommen. Komisch, komisch. Das ist echt komisch. Aha, jetzt komme ich raus. Okay, jetzt komme ich raus. Ah, jetzt weiss ich so, letztes Mal, also beim letzten Part immer runtergeflogen bin. Weil. Was? Wieso? Egal. Ja, weil ich halt immer in den Klotz gesprungen bin. Daneben. Und dann bin ich halt, ja, nicht auf die Leiter gekommen. Und mit dem habe ich es nicht geschafft. Oh, glaube ich mal. Oh, die dummen Pilze noch. Hinterlistig, Mann. Oh. Oh, jetzt habe ich das geschafft. Nein. Ah, da können wir nicht durch. Eine Sackgasse. Und ja, heute ist Mittwoch. Sehr schöner Tag. Ja, ist echt schön. Ach, Mann! Langsam wird's nervig. Ist immer so am Anfang. Ja, chillig. Boah, ich liebe den Glowstone. Ich hätte ein bisschen lang gebraucht, aber. Nein! Dann segelt er wieder nicht, Mann. Dann sprintet er nicht. Ja, eben, muss man sagen, ich würde gerne hochdeutsche Videos machen. Dass sie auch mehr Fans haben von auch Deutschland und so. Aber ja, ich weiß auch nicht. Die Hochdeutsche finde ja, wenn ich ehrlich bin, ich kann echt scheiße Hochdeutsch. Und dann muss ich noch etwas erfinden. Dort auch lieber auf Schweizerdeutsch, dafür habe ich weniger Fans. Es gibt recht wenig Schweizerdeutsche Let's Player, doch, ich kenne, also in YouTube habe ich ein paar gesehen. Aber ich meine, ja, ich würde schon gerne auf Hochdeutsch, aber ich kann es einfach nicht so gut. Und halt meine Muttersprache, wenn so in der Schule und jetzt habe ich wieder gefehlt. Und dann denke ich, Schweizerdeutsch, komm, es gibt ja auch viele Schweizer. Und es gibt auch sehr Deutsche, die Schweizerdeutsch können. Aber halt sehr wenig halt. Schweizerdeutsch muss man eigentlich nicht können. Hochdeutsch sowieso, und in der Schule muss ich halt immer können. Aber dann rede ich nie so viel wie in Let's Plays oder was auch immer. Oder in Tutorials. Ja, früher haben wir Tutorials gemacht, wo ich noch mit den anderen drei gsi bin. Oh, wieso schaffe ich? Ich muss glaub ein bisschen ruhig sein, dass ich schaffe wieder. Mit den anderen drei, anderen zwei, ja. Und dort haben wir Tutorials vor allem gemacht. Aber jetzt habe ich Spaß an Let's Plays gefunden. Ist halt nicht gerade so beliebt, Let's Plays. Aber ich mache es gerne für euch. Und eben, ich komme noch nicht ganz raus mit dem Typ, der mir geschrieben hat. Jemand hat mir geschrieben, eben, dass ich gar kein Mod zu verwenden. Ich bin nicht sicher, ob er wirklich alle meint. Halt alle finde ich jetzt schon ein bisschen komisch. Auch langweilig für euch. Und ohne Minimap finde ich schon ein bisschen schwul. Aber wirklich mit Mods ist eben Minecraft auch geil. Und ja, es wird nie langweilig, wirklich, es wird nie langweilig. Es gibt jede verschiedene Texture Pack, es gibt jede verschiedenste Mod und was auch immer nochmal. Es gibt genug in Minecraft. Und es ist wirklich geil in dem Game. Nein, Mann, wenn ich es wieder mal geschafft habe, nein, einmal. Vorher haben wir es immer geschafft am Anfang, aber jetzt nicht mehr. Und ich komme auch nicht weiter, weil es mir kapieren. Oh, nein! Sag ich schon, denke, wir haben es geschafft. Mann! Nein! Ja, wir haben Peaceful. Nein, komisch. Ich habe vorher Let's Plays gemacht und dort habe ich noch auf Easy gehabt. Aber weil wir kein Essen haben, gehen muss ich ja fast auf Peaceful haben. Wir sehen es dann, wenn Essen runtergeht. Fuck, Alter, der Zaun da ist so blöd. Nein, weil wieso bin... Das ist doch so ein Scheiß, Alter. Immer dort, ich weiß auch nicht, wieso es nicht geht. Einmal habe ich es geschafft. Einmal! Habt ihr gehört? Einmal. Von 10-mal oder 20 oder 100 oder was auch immer. Immer Shift drücken, das habe ich kapiert. Da, das ist auch immer hure heikel, Mann. Nicht mal schafft, nicht mal auch nicht, Mann. Boah. Sogar chillig ist die Map nicht. Nein! Oi! Machen wir noch Chor auf da. Mann! Der Stein ist so nervig. Dann leckt's noch beim. Oh, jetzt leckt's wieder Uhr, Mann. Ach, die verdammte Scheiße. Mann. Oh, Mann. Jetzt hat er fast cheaten, Mann. Mit cheaten wäre wir schon durch mit der Map. Halt, ich weiß nicht, wie lang sie ist, keine Ahnung. Aber ich hoffe, dass sie nicht kurz ist. Ich liebe eine lange Map. Ja, angemessene. Ja, ich habe ihr noch gesagt, die haben auch eine Map gemacht. Die glaube glaub, so zwei Parts, würde ich jetzt sagen. Oder ja, 20 Minuten insgesamt. Keine Ahnung, Mann. Und das schaffe ich hure knapp. Ungeschafft. Eben, ich glaube, ich muss auf dort drauf und dann dort. Oh! Gut, there is a chest over there. Oh, eben, okay. Gut, ja, dann habe ich es gefunden. Habe ich schon richtig gehabt, meine Vermutung? Yeah, you've made it. Hahaha, danke. Fail. Isa, immer schön. Ah, das ist der Checkpoint. Ganz cool gemacht. Oh nein. Nein! Das ist nur zwei hoch. Das ist so... Also das ist ein bisschen schwul, finde ich jetzt. Das ist alles, was rausläuft. Aber es sind Details. Das sind Details. Wissen Sie. Oh, nur noch Minuten. Oh, es tut mir leid. Ich würde so gerne mehr als 10 Minuten. 10 Minuten ist schon recht wenig für ein Let's Play. Und für ein Let's Play Adventure Map. Und ich weiß echt nicht, wie die Scheißteile sind. Oh, das ist jetzt mies gewesen, Mann. Das ist jetzt echt mies gewesen. Oh, wenn ich noch flügte. Ah, ich könnte schon fliegen. Es sind noch schon ein paar gesehen mit Let's Adventure Map. Let's Play Adventure Map. Und oh, komm, Alter. Da ist fertig, Mann. Da ist fertig. Ich muss glaub, einfach mal lernen, Mann. Aber ich schaff das nicht. Oh. Alter, Mann. Ich schaff die dummen Sprünge nicht. Hey, einmal. Ich sollte uns den mal verbieten, Mann. Das ist so schwer. Keiner kann dir. Ja, alle aus Real. Jetzt, Achtung. Da ist ja noch chillig, oder? Ach du Hurensohn!